Herzlich willkommen zum diesjährigen, mittlerweile obligaten Jahresrückblick da auf Retrocache oder bei Retrocache von dem Kanal über den Kanal. Und das letzte Jahr, ich nehme es vorweg, ist ziemlich erfolgreich gewesen für mich aus meiner Sicht, weil wir haben die 100 Abonnenten endlich einmal knackt. Somit vorweg vielen herzlichen Dank an alle Abonnenten, Like-Button-Drücker und Kommentarschreiber. Nur dank euch bleibt der Kanal sichtbar und nur dort habe ich auch die Möglichkeit, zum ein bisschen wachsen. So, dann würden wir eigentlich auf den eigentlichen Rückblick zurückschauen, und zwar hätten wir das Diablo 3 noch dürfen fertig spielen, nachdem dass wir da den Dungeon Crawler oder was auch immer ist, mittlerweile ein bisschen verleidet ist, aber ich es gleich einmal gespielt habe, zumindest ein Spiel von dem Teil. Dann hätte ich einen kleineren Block eingeschoben gehabt, weil ich noch eine Abstimmung gestartet hatte mit Mario Party Superstar, wo ich auch eigentlich ziemlich ein gutes Spiel finde für die Switch. Dann das Mario Strikers Battle League Football, wo ich eher ein bisschen enttäuscht war vom Support aus Sicht von Nintendo. Aber trotzdem natürlich, wer mit diesem Spiel früher noch Freude gehabt hätte, wird auch heute noch mit dem Spiel Freude haben. Und dann noch das Ice Climbers habe ich auch mal noch kurz angespielt, weil es ja halt zwischendrin auch wieder mal etwas braucht, wo ein bisschen retro ist, weil ich sage jetzt gerade, das Mario Party und Super Strikers sind doch eher ein bisschen neuere Spiele. Und dann haben wir natürlich nach dem Ice Climbers trotzdem nochmal mit einem neueren Spiel weitergemacht, und zwar mit Super Mario Odyssey. Ist auch ein bisschen ein älteres Spiel, aber nicht wirklich ein Retro-Spiel, je nachdem, wie man die Bezeichnung auslegt, aber das Spiel hat mir natürlich geholfen zum Wachsen oder hat den grössten Wachstum generiert und ich bin irgendwie froh, dass ich das Spiel da gleich einmal noch gestartet habe. So, dann habe ich noch ein paar Shorts aufgeladen zwischendrin. Ich habe gedacht, etwas anderes, weil das Leben besteht nicht nur aus Gaming, sondern auch noch aus vielen anderen schönen Sachen im Leben, und darum habe ich da vor allem ein bisschen so Alltagssachen, ein paar, ab und zu mal Insekten, mal etwas aus dem Sandhaufen oder ein paar schöne Landschaftsaufnahmen, kurze rein tun. Plus habe ich jetzt Ende Jahr noch die ersten 1, 2 Livestreams ausprobiert. Die haben sicher noch Verbesserungspotenzial mit der ganzen Abstimmung, Lautstärke und so, aber wenn euch da gefällt, und da sind ihr jetzt natürlich gefragt, dann egal ob jetzt Shorts oder was für Let's Plays oder Livestreams, wenn ihr da gerne mehr möchtet haben oder Meinungsvideos, die ich eigentlich auch mal noch möchte machen, die ich mal angesprochen habe, die ich eigentlich auch schon in Arbeit habe, wo aber trotzdem noch ein bisschen Zeit braucht, dürfen dort da gerne in Kommentaren schreiben. Ich bin offen für Neues, ich bin offen für Kritik. Natürlich, ich weiß, mein Content ist ziemlich seicht, aber wenn der ein oder andere gleich ein bisschen Spaß daran hat oder ein bisschen kann seine Zeit totschlagen, weil er gerade nichts Besseres zu tun hat, dann bin ich froh, wenn ich diesen Leuten ein bisschen Unterhaltung kann bieten kann, auch wenn ich sicher nicht der Beste bin. Und dann hätte ich natürlich aktuell noch die Abstimmung am Laufen, was das als Nächstes kommt. Darum werde ich wahrscheinlich wieder einen Block einschieben mit ein paar Einzelfolgen von verschiedenen Spielen, bis wir dann mit dem nächsten Let's Play loslassen. So, hätte ich da eigentlich relativ kurz und knapp, glaube, alles gesagt, was ich wollte sagen. Ich darf höchstens nochmal sagen, vielen Dank für die vielen Abos, die ihr mir geschenkt habt, Likes und Kommentare, die ihr geschrieben habt. Und ja, wir sehen uns bei der nächsten Folge, was auch immer das wird sein. Vielen Dank und ich hoffe, ihr habt natürlich auch einen guten Rutsch gehabt und einen guten Start ins neue Jahr. Und wäre froh, wenn ihr im neuen Jahr natürlich bei mir auch wieder mit dabei wäret. Somit vielen Dank und man hört sich.